Ich mache der Kim Kardashian ihre Golden Globe Behandlung. Und zwar mache ich das einzig wahre Aqua Gold by Skin Bay. Das ist damals viral gegangen wegen der Golden Globe. Ich zeige dir jetzt alles. Als Erstes ist mein Gesicht komplett gereinigt worden und nachher haben wir ein leichtes Fruchtsäurepeeling auf meine Haut da, damit die Wirkstoffaufnahme verbessert wird. Das ist jetzt 5 Minuten drauf gewesen, wird jetzt sanft abgetragen, darum ist auch meine Haut leicht rötlich. Nachher wird meine Haut noch tonifiziert, das ist auch für die Wirkstoffaufnahme und dass mein Säureschutzmantel auf der Haut wieder geschlossen wird. Die Haut wird noch einmal desinfiziert und es geht los. Polynukleotide, also Lacksperma, Exosom und Hexapeptid zur Straffung. Ihr habt es gehört, ein riesen Cocktail, das ist ein Glow-Treatment mit Lifting-Effekt. Es macht die Haut straffer, die Hautqualität tut mal verbessern und es gibt einen riesen Glow, perfekt für alles. Das ist ein Zwei-Nadel-System. Die Nadeln sind so dünn wie ein Haar und aus Gold. Wenn die erste Nadel durchgeht, kommt dann die zweite. Und erst dann geht dann das Produkt in die Haut rein. Dann geht man im Gesicht zweimal durch, eigentlich in der Schachbrettform. Eine ist vertikal und eine ist horizontal, sodass man wirklich jede Zelle im Gesicht verwischt. Man hat keine Ausfallzeit und man hat einen sofortigen Glow. Nach der Aqua-Gold-Behandlung sind jetzt meine Mikrokanäle frisch gestochen und natürlich offen. Darum gibt es bei Skin Bay immer noch eine Exosomenmaske dazu, die iconic Masken, die es sonst nie gibt. Weil eben meine Mikrokanäle offen sind, kann jetzt die Haut nochmal die Wirkstoffe der Maske viel besser aufnehmen. Und schaut meine Haut an, direkt nach der Behandlung, der Glow ist eine 10 von 10. Natürlich bin ich noch fein gerötet, aber das geht ganz schnell wieder weg, das ist wegen der Nödeli. Schwärzlevel ist gleich null, ab und zu, als wäre es ein feines Augenbrauenzupfen. Und die Behandlung ist natürlich eine perfekte Vorbereitung vor Event. So Behandlungen sind mega cool, wenn man sie richtig macht. Es gibt viele Kosmetikstudios, die die Behandlung auch anbieten, aber nicht mit dem Originalprodukt. Sie kaufen die Nachmachung, die zwar günstiger ist, aber mit dem haben ihr nicht das gleiche Endergebnis. Darum sind vorsichtig, wo ihr reingeht. Ich vertraue nur an Skin. Schaut mal den schönen Glow an, direkt nach der Behandlung. Ich bin ready für ein nächstes grosses Projekt. Stay tuned.